Das Profi-Reparatur-Kleberset HG Power Glue bietet eine außergewöhnliche Klebekraft, die für eine Vielzahl von Materialien geeignet ist. Egal ob Kunststoff, Keramik oder Holz, dieser Kleber sorgt für eine langlebige und starke Verbindung. Dank der praktischen Kombination aus Industrieklebstoff und Granulat wird eine besonders feste Klebeverbindung erreicht. Das Set enthält 2 Flaschen mit 20 Gramm und 3 Flaschen mit 40 Gramm, was eine ausreichende Menge für viele Reparaturen bietet. Der Kleber ist ideal für Heimwerker und Profis gleichermaßen, die zuverlässige Ergebnisse benötigen. Mit HG Power Glue können selbst schwierige Reparaturen schnell und effizient durchgeführt werden.